...die wir uns aus dem Medium Internet organisiert haben, nacherleben. Viel Spaß! Ich bin der Erzähler. Ich bin der Prinz ihrer Träume. Wir sind die hässlichen Schwestern! Ich bin Aschenkuddel. Ich bin die gute Fee. Es war einmal ein Prinz, der Prinz unserer Träume. Ich bin der Prinz ihrer Träume. Es gab auch die hässlichen Schwestern. Wir sind die hässlichen Schwestern! Und die Schwestern, die hässlichen Schwestern. Ich bin Aschenkuddel. Wir sind so froh, wir gehen zum Ball. Ich bin so traurig, ich darf nicht zum Ball. Bring uns unsere Ballkleider. Okay. Bring uns unsere Tanzschuhe. Okay. Bring uns unsere falschen Zähne. Okay. Wir sind so froh, wir dürfen mit den Prinzen tanzen. Okay. Wir gehen jetzt zum Ball. Okay. Aschenkuddel, bleibe hier und putze das Haus. Okay. Etwas später, etwas später. Ich bin so traurig. Ich bin so traurig. Sei nicht traurig. Ich bin gefehlt. Oh, du erschreckst mich. Weshalb? Bist du traurig? Ich darf nicht zum Ball. Doch, du darfst. Ach nein, ich darf nicht. Doch, du darfst. Nein, ich darf nicht. Doch, du darfst. Okay. Du darfst das schönste Ballkett haben. Okay. Du darfst die Tanzschuhe haben. Bling. Danke, ich bin so froh. Jetzt kannst du mit deinem Bad. Aber du musst vor Mittag wieder zu Hause sein. Okay. Etwas später, etwas später. Auf dem Ball. Ich bin der Prinz deiner Träume. Und ich bin so froh. Du bist so schön. Ich weiß. Und ich werde mit dir tanzen. Okay. Wir sind so eifersüchtig. Ich bin so froh. Ich bin so schön. Ich bin so froh. Oh, Entschuldigung. Ich wollte das Mittag nach. Oh, es ist Mitternacht. Ich muss gehen. Okay. Sie lief weg. Sie lief weg. Ach, ich habe den gläser in den Schuh verloren. Wie musst du zu Hause sehen, bevor der Bann bricht? Oh, guck mal. Sie hat den gläser in den Schuh verloren. Ich muss sie finden. Ich möchte sie heiraten. Ich bin so schön. Am nächsten Tag. Ich bin so traurig. Ich bin die gute Frau. Entschuldigung. Der Prinz unserer Träume kam zum Haus. Er war schön. Ich bin so schön. Ich bin so froh. Ich weiß. Du bist so hässlich. Ich weiß. Ich habe den gläser in den Schuh dabei. Möchtest du ihn anprobieren? Er passt. Nein, er passt nicht. Doch, er passt. Nein, er passt nicht. Doch, er passt. Nein, er passt nicht. Doch, er passt wohl. Nein. Okay. So, wir tun ihn an. Okay. Er passt. Ich bin so froh. Ich bin so schön. Ich werde es nicht machen. Okay. Wir sind so eifersüchtig. Ich bin so schön. Ich bin so froh. Ich bin die gute Zipp. Wir wissen es. Und sie lebten noch lange, glücklich und zufrieden und bekamen viele Kinder. Ich bin so froh. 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 Vielen Dank.